Hallo und willkommen zu dieser geführten Einschlafmeditation. In dieser Meditation fokussieren wir uns darauf, wie wichtig es ist, klare Grenzen zu setzen. Klare Grenzen sind essentiell, um deine Energie und dein Wohlbefinden zu schützen. Sie helfen dir, dich auf das zu konzentrieren, was für dich wahr und wichtig ist. Und sie unterstützen dich dabei, ein erfülltes und ausgeglichenes Leben zu führen. Und wenn du einen weiteren Schritt auf deinem Weg der Bewusstwerdung und Transformation machen möchtest, dann besuche mich auf meinen Retreats. Alle Infos findest du auf chakratunes.com. Lass uns nun beginnen. Mach es dir ganz bequem. Lösche das Licht und schließe deine Augen. Atme tief ein und aus. Nun komme in deinem Körper an. Atme dich so richtig in diesen Moment. Atme dich präsent. Ich bin hier und jetzt. Ich bin hier und jetzt. Ich bin hier und jetzt. Und egal, was du heute erlebt hast, schenke dir selbst Liebe. Du tust dein Allerbestes. Du verdienst es. Scanne deinen Körper von Kopf bis Fuß und nimm wahr, wie es dir gerade geht. Und dann rufe deine Energie und deine Macht zu dir zurück, aus allen Momenten des Tages. Von allen Personen und allen Ereignissen und Orten. Ja, fühle, wie deine Energie zu dir zurück in deinen Körper fließt. Wann und wo und wie hast du heute deine Energie abgegeben und benutzen lassen? Beobachte einfach mal, wann hast du deine Grenze nicht klar ausgedrückt und von anderen übertreten lassen? Wann hast du Dinge getan, die sich für dich unstimmig angefühlt haben? Dein Körper ist ein Energiesensor. Und du empfängst durch deine intuitiven Gefühle ständig Informationen, ob etwas für dich stimmig ist oder nicht. Wir haben uns oft Stimmen angeeignet, die uns dann ausreden, unserer Intuition zu folgen, da wir in unserer Kindheit vielleicht dafür bestraft wurden oder es uns ausgeredet wurde. Doch es ist wichtig, dass du mit dir selbst stimmig bist.
denn dadurch kreierst du dir dann auch ein stimmiges Leben. Die Grundlage der Energiehygiene ist es, klare Grenzen zu setzen. Wenn eine Grenze von dir beständig überschritten wird, dann stehen die Chancen hoch, dass du sie in dir unklar definiert hast. Und dafür gibt es viele Gründe. Vielleicht möchtest du andere nicht vor den Kopf stoßen oder gemocht werden. Oder du erhoffst dir irgendetwas. Doch all dies macht deine Grenze unklar, denn ein Teil von dir will sie ja auch nicht klar ausdrücken. In welchen Bereichen deines Lebens sind deine Grenzen unklar? Lade den Anteil in dir ein, der deine Grenze nicht klar ausdrücken möchte. Das kann durchaus ein kleines Kind sein. Wie sieht dieser Anteil in dir aus, der Angst hat, seine Grenze auszudrücken? Und nun frage ihn: Was meinst du, passiert, wenn ich meine Grenze klar ausdrücke? Wovor hast du Angst? Nimm das ganz bewusst zur Kenntnis und fühle auch, wie sich das in deinem Körper anfühlt. Diese Angst war sicher mal berechtigt. Und nun frage deinen Anteil: Was brauchst du, um dich jetzt sicher zu fühlen? Ich gebe dir mal ein Beispiel. Wenn die Angst des Anteils zum Beispiel eine Angst vor Bestrafung ist, dann hilft es dem Anteil bestimmt zu wissen, dass du diesen Anteil nicht bestrafst, wenn er oder sie die Grenze ausdrückt, sondern ganz im Gegenteil, dass du zu dir selbst stehst und bei dir selbst bleibst. Das ist wichtig. Denn oft führen wir die Muster, die uns beigebracht wurden, in uns selbst weiter. Das heißt, früher wurdest du für deine Grenze und deine Wahrheit bestraft, durch Liebesentzug oder Ähnlichem. Und heute tust du dir selbst immer noch das Gleiche an. Doch wenn du zu dir selbst stehst, dann ist es ganz egal, wie die anderen reagieren. Das darf natürlich erst einmal als
neues Lebensgefühl in deinem Körper ankommen. Doch du kannst es trainieren wie Laufen oder Fahrradfahren oder dich gesund ernähren. Du willst mehr Lebensenergie und Raum für dich? Super. Sei du selbst. So ehrlich wie du kannst. Und klar, Verbindungen, die auf Tu-So-Verhalten bestehen, könnten dann in die Brüche gehen. Aber wer will schon Beziehungen, die auf sich gegenseitigem etwas Vormachen bestehen? Du wirst sehen, es wird mit jedem Mal einfacher, deine Grenze auszudrücken und deine Bedürfnisse auszusprechen. Und du holst dir dadurch deine Macht, Kraft und Lebensenergie zurück. Stelle dir nun ein goldenes, schnörkeliges Tor vor dir vor. Dieses wunderschöne Tor bringt dich in deinen inneren Garten. Atme ein und atme aus und gehe durch das Tor. Und schon bist du in deinem Seelengarten. Dieser Garten zeigt dir alle deine Lebensbereiche auf. Schau dich einfach mal um. Wie steht es um deinen inneren Garten? Und wie steht es um die Grenze um deinen Garten? Lass uns erstmal damit beginnen, dass du die Grenze um deinen Garten so kreierst, dass sie für dich stimmig ist. Das heißt, falls es gar keine Grenze gibt, dann kreiere dir nun eine mit Hilfe deiner Vorstellungskraft. Falls deine Grenze an manchen Stellen bröckelt, repariere sie. Und falls sie aus Holz ist, du aber lieber Steinmauern möchtest, dann bilde eine Steinmauer. Du darfst achtsam sein. Ja, manchmal bilden wir uns ja auch unnötige Mauern aus unseren Verletzungen heraus. Doch das Konstrukt um deinen Garten repräsentiert einfach deine Grenze. Und das ist wichtig. Denn wenn du keine klare Grenze hast, dann kann jeder kommen und etwas in deinen Garten, also deine Psyche, einwerfen und es beginnt dann, sich dort zu verankern. Grenzen sind da, um uns zu schützen. Damit kannst du bewusst entscheiden, was in deinen Seelengarten darf und was nicht. Wenn du deine Grenze nicht klar ausdrückst, dann gelangen Informationen und Energien
in dein System, die du gar nicht möchtest. So, wie fühlt sich das jetzt an mit klaren Grenzen? Es kann auch sein, dass deine Grenze aus Bäumen besteht oder wie auch immer. Aber dein Garten darf klar abgegrenzt sein. Du möchtest ja auch nicht die Grenzen anderer Menschen überschreiten. Und das funktioniert nur, wenn sie ihre Grenze klar ausdrücken. Du machst anderen also ein Geschenk, wenn du deine Grenze klar ausdrückst. Und nun sieh dich weiter in deinem Garten um. Entdeckst du etwas, das du gern aus deinem Garten entfernen möchtest? Entferne es. Gibt es vielleicht Personen oder Tiere, die nichts in deinem Garten zu suchen haben? Schick sie raus. Was möchtest du sonst noch verändern? Möchtest du vielleicht ein paar neue Blumen pflanzen oder einen kleinen Brunnen anlegen oder eine Hängematte aufspannen? Mach es dir schön und gemütlich. Ich lasse dir hierfür etwas Zeit. Verankere dir deinen Seelengarten in deinem Herzen. Und komme nun durch das goldene Tor zurück zu dir und deinem Körper. Du kannst jederzeit in deinen Seelengarten reisen, auch während des Alltags. Stell dir einfach vor, du hast das goldene Tor in deinem Herzen und zack, schon bist du in deinem Garten. In deinem Seelengarten kannst du sofort sehen, welche drastischen Auswirkungen es hat, wenn du deine Grenze nicht klar ausdrückst. Du kannst auch, wenn du eine Grenze ausdrücken willst, in deinen Seelengarten reisen und von hier aussprechen. Fühl mal, wie anders sich deine Energie anfühlt mit klaren Grenzen. Freue dich darauf, von nun an deine Grenze klar auszudrücken. Mach es zu etwas Wundervollem für dich. Ja, freue dich darauf, wie sich deine Realität zum Positiven verändert.
lasse nun mehr und mehr los. Du brauchst nun über nichts mehr nachzudenken. Du darfst einfach schlafen. Und im Schlaf wird dein Unterbewusstsein weiter für dich Lösungen finden, wie du dein Leben noch mehr genießen kannst. Ich spreche nun noch Affirmationen für dich. Schlafe gerne dabei ein. So sinken diese noch tiefer in dein Unterbewusstsein. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert.
Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir,
meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern.
Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus, in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil.
Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus, in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz.
ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin.
Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus, in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen.
ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer.
Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst.
für mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Thank you.
Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus, in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken.
kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll.
meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus, in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig.
Ich drücke meine Grenze aus, in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus,
in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus, in dem Moment, in dem ich sie fühle.
Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus, in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle.
Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus, in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen.
Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus, in dem Moment, indem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers.
Es fällt mir leicht, Nein zu sagen. Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer. Ich respektiere mich selbst. Ich achte mich und meine Grenzen. Es fällt mir leicht, meine Grenze auszudrücken. Ich kommuniziere meine Grenze liebevoll. Meine Grenzen sind heilig. Ich drücke meine Grenze aus, in dem Moment, in dem ich sie fühle. Ich stehe an erster Stelle. Ich respektiere meine eigenen Grenzen. Ich höre auf die Botschaften meines Körpers. Es fällt mir leicht, Nein zu sagen.
Ich drücke meine Grenze mir selbst zuliebe aus. Ich achte auf die Energien, mit denen ich mich umgebe. Ich sage, was ich denke und fühle. Es fällt mir leicht, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin geliebt, wie ich bin. Ich bin selbstbewusst. Ich habe meine Grenzen in mir klar definiert. Ich erlaube es mir, meine Grenzen zu verändern. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich kenne meine Grenzen. Ich achte meine Grenze und die Grenzen anderer.